Skoda feierte auf dem Pariser Autosalon 2014 die Weltpremiere des neuen Fabia. Der Kleinwagen erhielt ein neues Design, das wesentlich klarer und moderner wirkt als beim Vorgänger. Die dritte Fabia-Generation ist ausstattungsbereinigt und bis zu 65 kg leichter geworden, wobei das neue Modell 8 mm kürzer geworden ist, bei 5 mm mehr Radstand und 9 cm mehr Breite. Zugelegt hat auch das Kofferraumvolumen, und zwar um 15 Liter auf 330 Liter. Praktisch, eine flexible Gepäckhalterung im Kofferraum oder der Eiskratzer im Tankdeckel, beides gehört zu den Simply Clever Features. Der Innenraum wurde komplett neu gestaltet. Mehr Technik, mehr Features und eine Reihe moderner Assistenzsysteme, das erwartet die Kunden überdies im neuen Fabia. Sparsamster Fabia ist der Greenline mit der 75 PS TDI Motorisierung. Dank Start-Stopp, Rekuperation und Rollwiderstandsoptimierten Reifen, sowie gezielten Anpassungen der aerodynamischen Eigenschaften, kommt das Modell auf 3,1 Liter Durchschnittsverbrauch auf 100 km. Das entspricht einer CO2-Emission von nur 82 g pro Kilometer. Insgesamt wurde die Motorenpalette durchgehend modernisiert. Der Fabia tritt mit vier Benzinmotoren mit Leistungswerten von 60 bis 110 PS, sowie drei Diesel mit 75, 90 und 105 PS an. Der Fabia verfügt nun über ein neues Fahrwerk und eine elektromechanische Servolenkung anstelle der elektrohydraulischen Servolenkung, was einerseits Gewichtseinsparung und andererseits mehr Lenkkomfort und Präzision bringt. Moderne Assistenzsysteme aus dem Konzernregal ergänzen die umfangreichen Neuerungen beim Fabia. So werden Front Assistant mit City-Notbremsfunktion, Multikollisionsbremse, Müdigkeitserkennung, Speedlimiter und auch Berganfahrassistent angeboten. Mit der MirrorLink-Technik kann man sein Smartphone mit dem Fahrzeug verbinden und zahlreiche Funktionen über das Infotainment-System einsetzen, beziehungsweise auch Fahrzeugdaten via App aufs Smartphone holen. Erstmalig wird die Option eines großen Glasdaches für den Fabia angeboten. Der neue Fabia startet als Active mit 60 PS Benzinmotor bei 12.720 Euro. Skoda bietet überdies gleich zu Marktstart Jänner 2015 in Österreich kostenlose Ausstattungspakete an.